komm zu dir. Ab jetzt! Jetzt auf geht's! Mach's Internet aus! Mann, schau wieder Porno so. Wo ist er denn? So, mein Internet ist wieder gut. Ja, ich hab mit dem Papa schnell ausgesprengt, deswegen. Schöner Gruß vom Andi, soll ich dir sagen, Maxi. Ach, servus, Andi. Andi Abendessen heißt der. Ja. Namen haben die Leute. Der heißt nur noch mit Nachnamen. Heißt der wirklich Abendessen mit Nachnamen, oder? Nein, er heißt Dünner. Ja, Simba. Auch da. Dünner. Döner. Der Döner Sepp. Döner Andi, ach so, den kenn ich. Der Döner, ja, den kenn ich ja, Döner Andi. Ja klar, da muss man Abendessen heißen, das ist klar. Ja. Wo ist die Kiste? Ja. Oh, 0,33er hab ich. Lauft einer? Bei mir rum. Was ist das? Wo bist du? Hinten. Ich komm im Portal. Ich bin Turmlauf. Einen hab ich down. Wer haut da bei mir? Ich. Sollen wir mir zu dir kommen, oder was? Den Slurp hab ich schon. Ich geh auch zum Babussi. Einen hab ich. Wo haben die? Da lauft noch einer. Wo, weiß nicht, unter mir irgendwo. Ja, der ist oben drin. Ja. Einer flippt her. Hä? Bist das du? Hey, Babusi, da nochmal. Der wird im hinteren Haus healen. Ich hab auch noch einen, ich hab auch noch einen kleinen. Oh ja, geil. Warte. Soll ich? Ich hab, ja, ich hab auch noch einen Mini-Slurp. Warte mal. Ja. Warte. Brauchst du Schild? No. Ich hab schon. Robert, heal dann! Wo? Ah, jetzt bist du wieder. Nichts zum Bauen. Komm nicht aufzubauen. Wo sind die? Voll wieder oben. Hey, hat wer Shotgun-Muni? Ich nehm mehr Shotgun. Nein. Der andere ist abgehauen. Echt, oder? Nix gekriegt. Da liegt Shotgun-Muni herum. Aber warte, die brauch ich selber. Wo ist er? Da lauft er, da steht er. Hinterm Baum steht er. Oben. Jawohl. Am Turm schon. Am Turm schon noch. Riesenthema. Ja. Hat wer Shotgun-Muni? Vier hab ich. Na, leider. Und Sniper-Muni? Am Turm waren schon. Turm waren schon. Wo ist er? Richt bitte dem Maxi aus, dass wir morgen übernachten müssen. Also sag einmal, ihr macht jetzt hier da aus, was ihr auf Nacht macht, oder was? Ihr Wichskrüppel. Wer denn, der Felix? Ah, weiß doch ich nicht, wer. Können wir dann morgen, weil da ist dann der I Like It auch da und dann können wir nochmal miteinander spielen. Weil der ist übelst der Pro. Echt, oder? Ja. Ja, ja. Also der kann brutal bauen. Echt, oder? Ja. Cheater oder was? Hä? Cheater. Cheat. Dass der ja uns zuschaut, bin ich voll der Pro. Ich möchte noch was lernen, ne? Brauchst du die C4? Nein, ich brauch einen Schuss. Für was? Oh ja. Hab ich bloß 18. Merci. Ja, okay. Ich hab schon nicht mehr, ja, dann. Passt schon. Ja. Du warst da oben schon im Portal, oder? Ja, hab ich drei ARs ausgezogen. Anders stark. Habt ihr echt gar kein Shotgun-Muni? Ich hab vier. Ja, warte, ich kann das geben da. Ich hab fünf, danke. Jetzt bin ich glücklich. Liken und kommentieren nicht vergessen. Ja, I Like It ist grottig, schreibt er. Das hat der Abendessen wahrscheinlich geschrieben. Nein, das hat der I Like It geschrieben. Nein, halt, ach so, das ist der Felix, ja, das ist der Pro. Der Felix, nur das, dieses Wurst. Ah, der Fortnite ist, liken muss es auch noch, gell? Muss der auch noch sagen. Ja, liken ist ein Riesenthema, das weiß aber jeder eigentlich. Ja, liken und kommentieren nicht vergessen. Wer es macht, ist klar im Vorteil. Ist klar. Gehn mer eigentlich hin? Gehn mer in Wailing Woods rein, oder? Ja, Wailing, ja. Gehn mer Wailing. Lass Wailing gehn. Holz, Riesenthema. Sag einmal. Ihr schaut echt viel Videos von mir an, glaub ich. Ja. Mir waren mal, der I Like It war mal bei mir, gell, und dann haben wir halt zum Viere gepennt, auf einmal bist du angekommen und hast Livestream gemacht. Haben voll, oder? Warst immer ganz schön besoffen. Das ist saugeil. Habt ihr einen Wecker gestellt, oder? Ja, da triffst du halt gar nix, gell. Sobald du ein paar. Da vorne ist irgendwo ein Loot Drop am Baum, den holen wir hin, gell. So, glaub ich. Ja, hol ihn da du. Hoffentlich kommt der Minigun raus. Das war typisch. Ja, Minigun, Riesenthema. Warum ist ein Minigun ein Riesenthema? Du musst umgehen können mit der. Keine Ahnung. Oder goldene Pistole ist Riesenthema. Ja, die ist gut. Da, Kisten. Wo ist er jetzt hingefallen? Oh, Big Slurpee, Riesenthema. Wo ist er jetzt hingefallen, Alter? Wo ist der hingefallen? Er ist über dir. Wo ist der Mann am Baum? Ach so, okay. Ja, warte, da, nimm mal den Biggie. Ja, warte halt, ich hol mir jetzt erst selber einen Biggie. Geh du weg da. Geh du weg da. Ja, du kriegst schon deinen Loot, du kriegst ihn schon. Geh du weg, ich bin ein anderer Luca. Ich leg dir nur einen Big dazu, okay? Ja, okay, leg mir einen Big dazu. Da liegt einer. Oh. Hey, kann ich den nehmen? Null. Dann nimmst du. Was denn? Dann nemm ich die. Kannst du ein bisschen Muni für die hergeben? Für was denn? Kleine. Minigun oder was? Ja. Was? Ich hab keine kleine Muni. Ganz wenig, brauch ich selber. Ohne Scheiß jetzt. Ja, ja, passt schon. Ist eigentlich wurscht. Ich hab 94 in der Gun und noch so hab ich 54. Ja. No, oh ja, hab ich 31. Dafür hab ich mehr, aber ja, das passt eh. Voll gut. Braucht einer die neue Pampe? Ich hab Heavy. Ich hab schon mit drei Accounts gelaggt und ich mit meinem Schwanz. Ah, okay, alles klar. Spielt ihr dann auch noch andere Spiele? Black Ops? Ich wollt mir jetzt Black Ops Beta runterladen, anscheinend geht das nur, wenn du das vorbestellt hast, oder? Ey, nein, Black Ops 3. Black Ops 3 spielt doch kein Mensch mehr. Doch. Und wer denn? Ich. Das haben wir vor 2 Jahren gespielt. Ja, da hab ich noch kein PS4 gehabt. Na, da warst du noch größer hinter die Ohrwaschel, oder? Ja, schon. Sollen wir Container lang gehen oder Tomato Town? Ja, warte mal am Schaberger, der ist noch ein bisschen. Ja, ja, ich komm schon. Sollen wir einen epischen, gell? Ist klar, oder? Ja, eh klar. Warte mal, ich schreib mal schnell meinen Bruder, hab ich. Warum? Jetzt haut er wieder ab. Ey, sag einmal, das gibt's doch nicht, oder? Ja, Kisten lass da stehen. Das ist so lächerlich. Kann ich bei dem einen Mini stacken? Ja. Chivago oder wie? Ja. Lass ihn einfach liegen, ich komm. Okay. Weil dann nehm ich die. Ja, Medikit mitnehmen. Weil muss man immer mitnehmen. Ja, warte, ich nehm die Verbände mit. Oder C4, ich weiß nicht. Wir haben jetzt zwei Medipacks außerlassen. Sau gut. Sagt der Chivago was, aber nicht so viel halt. Jungs, das ist ja der epische. Warum hört man den nicht, oder was? Also jetzt, da liegt Verbände da. Ja, die hab ich liegen lassen, weil wir zwei Medipacks außerlassen haben. Ah, okay. Ja. Medikit. Muss man hören. Riesenthema. Bei den Videos hört man mehr. So, gell? Total wichtig. Ich muss halt die Lücken von Maxi finden, also die haben halt nicht so. Ja, ist klar, ne? Was ist mit mir? Ah, das passt schon. Hey, hat jemand übermäßig viel AR-Mun? 184. Ich hab 31. Ja, die haben, warte. Ah, ja, das ist ja nett. So mühsam gesammelt und jetzt hab ich wieder grad 100. Hast du einen gesehen, oder was? Ja, da mit den Materialien haben sie jetzt geändert, gell? Habt ihr schon gehört? Ja, hast du einen Apparat? Oh, da haben wir vorn. Da vorn, da vorn. Oh, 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 oh. Riesenthema. Riesenthema. Westen. Da hinter der Brücke. Brücke, oder was? Ja, dahinter. Nein, da gehen wir links auf, mit dem Babusi. Ja, mir gehn mal rechts, ich geh rechts rundum. Okay, ich geh mit dem Busi links. Ich geh rechts. Ja, links. Wart, vielleicht könne mir ja mal vorne. Wart, aber ja, weil lass mich doch mal schießen. Einen hab ich. Ah, leck, haben wir die rasiert. Haben wir die niedergenommen. Ui. Alter, Alter, Alter. Anders die Ehre genommen. Oh, Trampo. Das ist ein Thema. Oh, Granatwerfer. Wer nimmt denn den? Den nehm ich mal. Ja. Null Schuss im Granatwerfer. Da ist noch eine blaue AR, wenn's einer braucht. Ja, die kannst du nehmen. Warte, ich hab sechs Schuss. Komm mal her. Da ist noch ein Granatwerfer. Ich hab einen. Ich hab jetzt überhaupt nichts erwischt, außer ein Medipack. Ich hab gar nichts erwischt. Also ich hab jetzt Schuss, wenn ihr ein paar Schuss braucht. 93 hab ich. Hast du AR-Muni? Ja, geb ich euch da. 61. Mir klangen. Ein Magazin klangt, oder? Ich kann nichts mehr aufnehmen. Ach so, merci. Hast du das Holz erwischt, hä? Die waren easy. Ja, gut aufgeteilt. Und noch ein paar Schuss für den Granatwerfer? Da ist vorhin noch ein Raketenwerfer auch vorne gelegen. Ja, ja, sechs. Ein Granatwerfer ist auch noch da gelegen, gell, ein blauer. Hat wer den Raketenwerfer mitgenommen? Einen Raketenwerfer hab ich, aber ein Granatwerfer liegt noch da. Ja. Den holst du, oder? Lass mal liegen. Also ich nehm den mit. Okay. Ich will jetzt kein Pump nimmer. Was noch hin? Geh mal auf den Berg auf. Da die auch so. Da die auch so. Dann müssen wir eh noch hin. So schon aufgehauen? Warte mal, es baut auf. Und ich fahr auch. Nee, liegt noch was herin, das wo ich brauch. Alter, geil. Nimm mal Pampe. Schon wieder Falle. Geh mal links rum. Vorn bei der. Sind noch 19 Leute, so eine kleine Zone schon. Das ist echt so. Darf man jetzt aufpassen, dass wir nicht in einen fetten Fight kommen, weil sonst verrecken wir. No, Leute. Bleiben wir am Rand von der Zone. Einmal locker, Alter. Okay. Oder ein paar Sniper eigentlich schon, oder? Ja, Jagdgewehr hab ich. Ich hab Jagdgewehr. Oh, da vorne hat einer geschossen. Besser. Da noch ein paar Ladies drin. Ah, da ist eine Kiste. Braucht ihr Mats? Ich hab sau viel. Nein, ich war voll. Über 99. Ah, großer Slurpee kann ich nicht bei. Den kannst du noch reinhauen, oder? Ja, ich hau mal rein. Hau rein. Da haben Verbände. Wo ist denn der? Der Busi. Da bei mir unten. Die haben im Retail drin, die wo da waren, glaub ich. Echt, oder? Ich muss mir jetzt doch wieder ein Ding mitnehmen. Scheiß C4 brauch ich nicht. Und das ist auch noch eine Kiste. Kennt ihr die etwa? Da weiß man eh. Brauchen wir nicht. Ah, Busi, wart, Chivago, wart auf uns, gell? Ja, ja, großes Slurpee. Ich hab grad gesprochen. Kann ich mitnehmen. Oder der Reptil, geil. Ja, nehm ich mit, lass die Kleine liegen. Also der Retail fängt jetzt ab. Ja. Warte mal. Ja, warten wir schon. Gehen wir da vier auf den Berg. Der Berg war nicht schlecht, ja. Ist vorn. Da ist auch noch Kisten. Ah, was geht das? Ach so, warte, aber Busi ist noch. Warten wir noch auf ihn. Ja, links laufen noch Osten. Auf den Berg oben, die laufen auch jetzt ins Holz rein. Und dann bleib ich herum. Jetzt fahr ich runter. Ja, sechs schon, sechs schon. Sechs auch, ja. Vor dir im Häusl. Alter, schieß ich vorbei. Steht da im Häusl drin einer, oder? Ja, direkt im Häusl drin. Und der traut sich nicht mehr raus, oder was? Ja, der ist jetzt im Häusl drin. Soll ich mir einen Granatwerfer reinlassen? Oh ja. War gleich down. Der hat ja gar nichts. Ja, das war anders. Ich hab jetzt noch 80 Schuss, hat einer AR-Muni? Ja, 185. Ja, ich hab was. Da. Oder gib ihm du was, ich hab aa bloß 185. Da bei mir liegt. Merci. Liegt noch Holz. Aber ich glaub, die riechst, das wär der epischer. Oh, ich riech euch a wenig Holz her. Merci dir. Bin eh gleich voll. Gehn mer auf den Berg auf und bauen uns a fette Base. Hat jemand Granatwerfer-Mun nochmal? Zufällig? Nein. Ich hab zwei, ja. Oh, da is schon a fette Base. Gib mir mal. Da. Ja, da vorn, einfach vor uns da jetzt auf dem Berg oben. Fuck. Haben wir da drin, oder? Ja. Ja, grad noch, aber. Easy. Alter, zwei fette Basen. Eins eingegangen. Wo denn? Beim Loot Drop. Beim Loot Drop, ja. Ja, wer schießt da? Ich. Okay. Wenn ich schießen soll, ich sag's jetzt mit dem Granatwerfer, aber die sind noch zu weit weg, glaub ich, ja. Alter, danke. In der Riesenbase sind auch welche. Echt, oder? Ja. Ja, die arbeiten sich jetzt eh alle auf, die müssen jetzt kämpfen. Oh, leck, warte, komm. Oh ja, geil, Energy. Brauchst du Energy, oder was? Ja, hab ich schon. Alter, jetzt taugt das Energies. Ja, Energy. Oh, da fliegt einer. Fliegt der hin? Ah, ja. Links weg. Ja, ich seh schon, die fliegen alle um, glaub ich. Ja, die müssen kommen, ne? Zone. Da wieder einer. Einer fliegt rechts weg. Siehst du den? Hinter uns ist nix mehr. Maxi, da ist er, rechts, schau hin. Oh, leck. Südwesten, bei der Base. Ja. Ich triff halt wieder nix mit der Sniper. 185 Meter. Hallo? Ja, ja. Hallo. Da fliegt der, geht rum. Die Runden, okay. Ich hab halt nix zum Snipen. Aber jetzt schaut mal auf die anderen, jetzt schießen die auf den gleichen. Wo? Wo, wo, wo? Bei 120. Im Heisel da. Ja, ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn. Ja. Wollen wir da was herbauen? Warte mal. Oh, ja, hab ich. Alter, ich hab a Jump Pad. Dass wir in die Zone kommen. Hä, wieso? Wer hat mir jetzt eingebaut, Kruzifix? Ich nicht, oder? Hoffentlich. Fahr ich wieder runter. Geil. Wo ist jetzt der andere Typ? Da vorne so. Ja. Da, Lagerfeuer da drin. Oben drauf. Da ist ein Leid noch. Ist der noch drin, oder was? Ja, ja. Ich krieg den voll hart. Hab ihn gehittet. Wir müssen komplett in die andere Richtung, gell? Ey, ja, jumpet, Jungs. Ja, pass auf, ja. Wo bist denn du überhaupt? Ich bin da bei dir. Ah, nicht so hoch. Scheiße, ich falle nieder. Willst du jetzt schon fliegen, oder was? Nein, noch nicht. Pass auf, Alter. Jetzt schießen sie zusammen. Fliegst du noch hin? Kommt's, Jungs! Jetzt fahr ich runter. Fuck. Ich weiß nicht, wo er ist. Ja, kommt's, dann müssen wir gehen. Ich weiß nicht, wo er ist. Ich weiß nicht, wo das Ding ist, ja. Das ist, haben sie zusammengeschossen. Aha. Da müssen wir gehen. Jetzt müssen wir abhauen, weil die Zone gleich kommt. Leute, kommt's. Gehen wir schon. Aha. Ganz einfach, unter vollem Beschuss. Oh, da. Das war Team bei mir. Und Zone kommt. Jo, one down. Stürzt jetzt ein. Ja, die vor uns, die ballern uns halt ab wie nix. Einen hab ich. Scheiße, Zone. Jawohl, ich hab noch einen. Ja, ich hab auch. Ich muss mich healen. Ich hab nichts zum Healen. Scheiße. Ich hab a Medipack da. Kannst mir schnell geben? Da. Fuck. Fallt der oba, mein Gott. Slurpees. Der fallt oba. Heilt mi einer, heilt mi einer. Gleich. Jetzt kommt einer. Jetzt kommen se, kommen se. Sind nur zwei, gell? Heil mi! Ja, die kommen, die kommen, aber ich kann jetzt nicht heilen. Bleib da. Halt einfach einer schnell. Wart einmal, ich die fertig mach. Mag mir etwa was zum Heilen, Healing? Ich hab nur noch zwei Slurpees. Wo sind die? Haben sie eingebaut? Geil. So schaut's aus. Junge! Alter, wir haben das beste Team. Easy. Ja. Hey, das wird schon hochgeladen, oder? Ja, muss ich mal schauen, kann ich nicht aufnehmen. Liken und kommentieren nicht vergessen, oder? Das ist ein Riesenthema.